Урони свой пистолет! Okay, wir sind noch nicht fertig in Sibirien. Geh weiter. Oh. Hey, das war ein Zaubertrick. Tür geschlossen, alle weg. Die Tür auf, jetzt komm ich. Das Räumkommando. Was? Ach so, eine Tür. Muni schee. Finden und zerstören, natürlich. Logisch. Wo auch sonst? Kommst du her? Wo is der hergekommen? Da is er. Und da gibt's einen Knopf. Macht die Tür auf. Was ist das da? Gas. Da ist zu, was brauch ich? Passwort. Scheiße. Wer kennt das Passwort? Kumpel! Ich wollt dich eigentlich noch em Passwort fragen. Medikit, brauch ich nicht. Wow. Hab so eben die Herrschaften umgebracht. Na ja, gut. Aufbauen, mehr oder weniger, kommt eh nicht an. Scheißegal. Auf jeden Fall sofort. Oh Gott. Wohin? Was ist das? Runter vielleicht, ha? Moment. Tut nicht. Möchtst du einer, ha? Aber ich lass nicht einer. Fällt mir im Traum nicht ein. Geht's da raus? Geht die auf? Geht nicht auf. Kugelsicher. Gut. Muss da dort bleiben. Hilft nicht. Oh. Jetzt wollt ich so eben abknallen. Medikit, brauch ich nicht. Mir fliegt alles um die Ohren. Er kriecht uff. Er kriecht uff, ich kriech runner. Mir wird's zu heiß da drin. Falsche Richtung, Kumpel. Da lang. Einfach draufhalten. Oh, da ist auch noch einer. Tut mir leid, Kumpel. Kann passieren. Im Eifer des Gefechts, um Gottes Willen. Okay, da geht's raus. Medikit brauch ich nicht, weil ich ziemlich fit bin. Im Moment noch. Mach auf. Okay, was gibt's da hinten? Ein Luftschacht, ha? Wahrscheinlich möcht er, dass ich da uffigeh. Ich schau mal. Links oder rechts? Alles zu. Ja, was ist das? Oh. Okay, jetzt ist das Ding uffert. Das heißt, ich muss da uffi. Schau mal. Hoppala. Nicht meine Schuld. Diesmal war ich unschuldig. Keine Muni mehr. Ich nemm mal wieder das Ding. Geht genauso. Da muss ich net runner. Oh Gott. Okay, zerlegt. Okay, überredet. Die Richtung. Oh. Kumpel, mach auf. Jawohl. Und da ist scheinbar ein Aufzug. Zeig mal, der schnappt sei Knarre und schießt auf mich. Reiß dich bloß zusammen, Alter. Nicht, dass ich noch ausflippen muss. Ich geh da rein. Hab ich nicht noch andere Knarre? Das ist die einzige. Moment. Die da und die da. Daneben. Der falsche Weg. Muss in eine andere Richtung. Hab ich keine Granaten? Hab ich nicht. Hat ihn erwischt. Jetzt aber. Zur Abwechslung mal speichern, gell? Weil ich ein schlechtes Gefühl hab. Eine Minute. Eine Minute für was? Für was eine Minute, ha? Es läuft ein Countdown. Oh Gott. Mir läuft die Zeit weg. Wohin? Was erwartet er? Tobi. Was tu ich da? Das schaut aus wie eine Rakete, ha? Oh Gott. Scheiße, bin tot. Okay, nochmal. Ich muss scheinbar dieses Ding abstellen, aber wie? Das ist die Frage. Da herum, ha? Da nicht. Da geht's widder obbe. Was is das da hinten? Ich hab keine Ahnung. Ja, Aurelia. Trifft dich gut. Ach, das war alles so schön. Ein Knopf. Geil. Ich wart, das wär komplizierter. Den Spaß mit der Raketen hab ich noch ausgetrieben, gell? Ja, pass auf, jetzt muss ich wahrscheinlich obbe, ja? Deswegen der Fahrstuhl. Mission information downloaded. Okay, pass auf, für die nächste Mission brauchen wir wieder Knarren. Ich bleib wieder bei der da. Das brauch ich, Granaten brauch ich. Und Sprengstoff. Und es gibt sogar die Bulldog. Nimm mir mit. Und die Schrotflinte.